So 그래서 이 켜ܒ이데 outside Jetzt muss ich schnell nochmal was schauen, gell? Ist natürlich hochinteressant. Ah, Schwellenwertdämpfung. Test, mach ich nochmal en reiner Test. Jetzt muss ich schnell nochmal was schauen, gell? Ist natürlich hochinteressant. Servus, Feuersack. Test, mach ich nochmal en reiner Test. Das war nicht so gut. Die Dämpfung nochmal ein bissel uffie da. Ja, Toneinstellungen immer. Neues Mikro ist bestellt. Überhaupt kein Stress. So, hier ist es. Servus, Maxi. Wie ist denn der Ton? Passt das? Ja, ich krieg jetzt bald ein Mikro. Ich weiß, so geht's nicht weiter. So kann's nicht weitergehen. Okay, wer mag Turnier spielen? Riesenthema. Muss schnell Solo da, sag ich. Toneinstellungen ist natürlich immer ein Riesenthema. Aber da wird sich bald einiges ändern. Online. Na, grüß euch, Freude, Mahlzeit. Feuersack, wann spielst du? Das ist meine Frage. Heut, oder? Der hat auch noch nicht gespielt. Das ist ein Mod von mir. Natürlich nicht warm gespielt, gar nichts. Wann wird der Feuersack endlich das Turnier anfangen? Das ist die alles entscheidende Frage. Riesenthema, Hashtag. Ja, halt, ich muss aussehen. Passt jetzt der Sound? Das kann ich natürlich selber nie beurteilen. Fliegt der da um, oder was? Ja. Ist ja wieder so klar, dass da nichts sein muss. Alles schon. Oh, Biggie. Riesenthema. Riesenthema. Oh, die schießen schon wie Sau. Das merkt man schon, ich bin absolut. Soll ich mal da aufs Dach runter? Zupf, ja. Flieg nur her. Oh, easy. Da war doch aa noch was. Da war doch aa noch was, oder? 31 Schuss. Steht in der Beschreibung. Ja. Also. Also, jetzt hier. Ich hab kee Schuss nimmer, vier Schuss noch. Jetzt gehn ma uff Angriff rüber, tät ich sagen. Ja, das war nix. Revenge, einfach mir adden, Iceman. Einladung schicken oder Freundschaftsanfrage. Verdammt! Kotzt mir jetzt so. Bist dabei, oder? Mit mir Duo spielen. Und dann bist dabei. Easy. Freundschaftsanfragen. Was hat er geschrieben? Das hab ich jetzt nicht gelesen. Oh, Präkollaps. Wer war jetzt das? Ich weiß nicht, möcht er mitspielen, oder wer? Das Turnier geht so, du spielst mit mir zwei Spiele Duo und deine Kills jeweils werden gezählt und wenn wir einen Win holen, kriegst du drei Punkte, wenn du fünf Kills hast, fünf Punkte und bis 22. Also einfach eine Freundesanfrage schicken, mir nachjoinen, fertig. Easy. Also, bist dabei. Okay, cool. Ich hoff, du hast ein Headset. Oh, 1972. Das war natürlich ein Traum, wenn du wirklich da geboren bist. Und jetzt kannst du mal joinen. Dann treffen wir uns. Servus. Spielst du? Ja. Okay, das läuft so ab. Du spielst mit mir zwei Runden. Okay, kannst du auch gleich zuhören. Du spielst mit mir zwei Runden Duo. Oh, hallo? Das ist Duo. Das spielt er jeweils mit mir Duo. Und es zwei Spiele insgesamt und aus den beiden Spielen werden jeweils die Kills gezählt und für den Win gibt's 3 Punkte extra. Das ist alles. Kommst du später dann, oder? Ja. Also der Erste hat momentan 6 Punkte. Also ist alles möglich. Und du bestimmst halt am 22., steht aber auch drin, 22.9., glaub ich. Ja, genau. Also am 22.9. ist vorbei. Und du bestimmst halt, wo wir hinfliegen und sagst, was wir machen und so. Und ich halt mich im Hintergrund. Ja. Bist aber nicht 72 geboren, oder? Okay. Ah, das war's nicht, du. Ja, Revenge, kannst du nachspielen, ist kein Problem. Und abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Also Kanal abonnieren. An den Kanal abonnieren und, weil es kommen noch mehr Turniere in nächster Zeit. Also Abo ist Pflicht, ne? Der Rekord liegt bei 6 Punkte momentan. Das ist jetzt die Frage. Taktisch oder Vollgas? Willst du da landen? Im Hochhaus oder wo ungefähr? Oder? Bitte? Okay. Ja, den Namen weiß ich jetzt nicht auswendig. Da muss ich, aber das steht eh in der Liste, in der Beschreibung. Da steht eh das Ranking drin. Normalerweise. Also ich red grad mit dem Chat. Burg, bei der Brücke, oder wie? Ja, okay, kein Problem, komm ich auch. Da ist eh keiner. Ich glaub, da hinten sind auch nicht so viele gelandet. Warst du unten schon? als nix. Ah, ich hab en Granatwerfer. Willst du den? Ja, ich gebe alles ab. Aber ich hab jetzt keine Waffe. Ah, da ist eine Pistole. Ach, da ist noch drin. Ah, da unten ist irgendwas Blaues. Brauchst du die? Wart, jetzt hab ich's genommen. Ah, Scheiße, jetzt hab ich's wieder genommen. Ich hab bis jetzt nur Pistolen, ja. Aber es geht ja um dich. Also meine Kills zählen ja nicht. Oh, da gehen einige drauf jetzt. Ah, wart, die Pampe. Ich brauch die Pampe. Ja, ich hab deine genommen. Ja, jetzt mit Fortnite noch nicht so lange, aber davor auch schon ein bisschen mit anderen Kanal. Da ist eine Kiste drin. Kann ich das Sturmgewehr haben, oder? Ja, ich versuche ja nicht, dass ich die Gegner downschieße oder so. Also ich schieße natürlich auch, weil anders geht's ja nicht, aber es soll schon Beschwerde geben, dass ich irgendeinen downgeschossen habe oder Kill geklaut habe. Aber mit Absicht mache ich das nicht. Also Biggie, kannst du reinziehen. Warst du schon oben? Kiste? Unten? Ja, der ist doch da drunter. Unter mir. Siehst du den nicht? Doch, dann ist er Bug, dann zeigt er dir nicht an. Geh mal, warte mal. Scheiße, jetzt komm ich nicht runter. Da ist er. Siehst du ihn jetzt? So. Ach, ich nehm den mit. Okay. Ah, shit. Ja, ich werd's wahrscheinlich schon so machen, dass die ersten drei was gewinnen. Also der erste 70, der zweite 20 und der dritte noch 10. Aber 10 Leute haben ja noch gar nicht mitgespielt. Also. Und das ist eine blaue Tac. Ja. Ach so, nee, es zählen nur deine Kills und der Sieg. Wenn du einen Sieg machst und einen Kill, dann hast du 4 Punkte. Oder? Ja, ich versteh's auch nicht. Ganz komisch. Oh, hinter uns. Passt schon. Wieder anders vorbei. Hier nix mehr zum Bauen. Ei, wart, ich hab Granaten. Hau mal rein, okay? Sind wir da? Oh shit. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Ah, das war's wahrscheinlich. Das ist das Sandwich. Ah, schade. Dann machen wir gleich das nächste. Willst du nochmal, oder? Oh, sorry. Jetzt warte, jetzt muss ich schauen, ob man dich überhaupt im Stream hört. Schnell was umstellen. Ich glaub, das hab ich jetzt verkackt. So, jetzt. Okay, ja, ich geh zu dieser kleinen Tankstelle da. Ja. Geh ich das Haus weiter, okay? Ja. Okay, da vorne ist ein Gegner. Einer ist down von denen. Komm zu dir. Oh shit, die haben geholt. Sorry. Der ist weak. Jetzt hab ich den zweiten auch noch geholt. Verdammte Scheiße. Ja, einer ist One-Hit. Ah, okay. Oh je. Bitte zu uns. Oh, nein. Sorry, Junge. Alles gut. War ja richtig. Okay. Verdammt, jetzt bleib ich drauf. Beim Verbände. Dankeschön. Ach so, da kommt einer. 16er Hit. Jetzt hab ich nichts mehr zum Bauen. Verdammte Scheiße. Ja, okay. Nichts zum Bauen. Okay, egal. Revive einfach so am besten. Jetzt hab ich drei Kills, ich wollt das eigentlich net. Aber die waren jetzt mal One-Shot. Sorry, Mann. Ja, ich weiß. Alles gut, konntest nichts machen. Okay, kannst du die Pump haben? Am besten? Für den Pack. Ja, die kannst du haben. Okay, nice, danke. Die grüne MP hab ich noch. Soll ich den mitnehmen? Oh, ich bin auch. Ja. Hast du noch Verband? Ach, da oben ist noch Loot. Da ist noch Loot. Da sind Minis. Ach shit, jetzt hat's mich erwischt. Und wo? Am Dach, am Dach, im Südosten. Da sind noch Minis bei mir. Ah, shit. Ja, okay. Sorry, Mann. Ah, schade. Okay. Aber wie gesagt, mein Freund würde dann noch spielen, glaub ich. Ja, okay. Abonnieren und Glocke, dann da jetzt öfters Turniere. Also wenn das vorbei ist, gibt's wieder Neues. Also. Okay. Okay, dann ciao. Aber danke, dass ich mitmachen durfte. Kein Problem. Gibt wieder Turniere, abonnieren und dann bist du dabei. Okay? Ja, okay. Alles klar, ciao. Also, tschüss. So, jetzt Marvin. Na, Revenge. Er wollte jetzt noch mitmachen. Also, wer wollte jetzt noch mitmachen? Einfach rein joinen. Scheiß Radler, schon wieder online. Futtersack, wie schaut's aus? Bist du dabei? Revenge? Marvin? Oder warst du der Marvin grad? Das ist immer schwierig. Herausforderungen? Ja, da schaut's nicht gut aus. Ach, da brauch ich bloß noch eine. Schädige gegnerische Gebäude im Fernzielraum. Oh ja, das muss ich jetzt machen. Des schaff ich schon noch. Des schaff ich schon. Ja, Revenge, join mal eine. Wie heißt denn du? Spielt der wieder angewandt. Event. Ah, des war der. Okay, der hat 0 gehabt. Aber den kann ma aa aufschreiben. Event. Okay, fangen wir da. Muss ich mal Also keiner mehr dabei? Seid ihr raus, oder wie? Ich bin nur solo. Einfach schreiben, wenn's dabei seid. Easy. Lazy. Was is denn jetzt mit dem Furersack? Futtersack, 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 warum bist du ständig leer? Mutter, hol ein Gewehr, mein Futtersack ist leer. Oh, schlecht geflogen. Schlecht geflogen. Ich geh ja gern aufs Haus. Da is Oh, da steht er. Ah, wieder versagt. Alter, was geht mit dir ab? Ja, überhaupt nix fake. Gleich blockiert, Bursche. Lol, is das fake. Lol. Nein, mein Brickollaps selber. Die Burschen schauen wir jetzt schon, oder was die da. So. Okay. Wie kann man mitmachen? Einfach Freundschaftsanfrage schicken und mir nachjoinen und dann zwei Runden. Schau in die Beschreibung, da steht alles drin. Einfach in Beschreibung schauen. Easy. Okay, bist dabei? Sid. Ja, easy, easy. Alles klar, 5 Minuten. In Beschreibung schauen, da steht's drin. Ist kein Fake, ist kein Fake. FA schicken und mir auch joinen und zwei Runden spielen. Ist dabei. Easy. Jeder kann mitmachen. Headset ist halt wichtig. Das ist klar. Und abonnieren. Abo ist natürlich Pflicht. Am besten Glocke aktivieren, weil es gibt einige Turniere in nächster Zeit. Noch Scuf Controller, PS4. Flusi, RDW. Einfach mir adden. Wie schaut's jetzt aus? Wer ist dabei? Wer will mitspielen? Okay. Ah, ja. 2 Minuten. Ich warte. Ah, Moment. Revenge, jetzt. Okay, wie schaut's aus? Geht weiter? Okay. 20 Sekunden, alles klar. Jonas Wolpert, ich grüße dich. Natürlich, Abo ist natürlich Pflicht, das ist klar. Am besten die Glocke aktivieren. Es gibt einige Turniere in nächster Zeit. Und man kann ja das ein Spiel machen und später das zweite. Also wir haben Zeit bis zum 22.9. Da kommt dann die Auflösung. Bitte, gerne. Kein Thema. Wie jetzt in 3 Minuten? 20 Sekunden, 3 Minuten. Ja, mir ist es egal. 15:40. Okay. Ja, es eilt ja nix. Keine Eile. Spiel noch ein Solo. Grüß euch, hab ich die Ehre. Nix Neues gibt's net. Grad hat einer gespielt, hat aber leider keinen Kill geholt. Jetzt spiel ich schnell ein Solo. Wann möchtest du dein zweites Spiel machen? Ein Riesenthema, Hashtag. Vorher war irgendeiner da vom anderen Kanal und hat mords Werbung gemacht. Hab ich gleich getimeoutet. Ist klar, also das ist ja traurig, wenn man sowas machen muss. Hab ich natürlich bei ihm auch gemacht, ist klar. Ist aber auch traurig eigentlich. Ja, risky. Why not? Grüß euch, hab ich die Ehre, Mahlzeit, Fuhrersag. Alter spielt keine Rolle. Aber älter wie ihr alle, glaub ich. Leck, geht's da ab. Ein paar Kisten, oder? Muss draufgehen, oder? Der weiß schon, dass er nimmer viel hat. Wo ist denn der? Ah, da. Easy Headshot. So. 28, ja, ich bin weiter. So viel kann ich sagen. Oh ja. Wo hab ich verpasst? Ist der Loot von dem Burschen? Aha. Ist da noch mehr Loot da? Hab da nix gehabt. Scheiße. Da war keiner. So. Alles klar. Gleich nach dem Spiel. Was ist da los? Hä? Ist da Falle oder was? Da ist nix dabei, was ich brauch. Was ist denn da los? Scheiße. Kann man schon wieder mit testen, ne? Was haben die? Pushen. Ja, das wird ein Spaß. Das darfst du nemmen. Ich hoff, du verstehst Bayerisch. Punkte, für jeden Kill einen Punkt. Und insgesamt zwei Spiele. Ja, und natürlich, wenn ich's zum Schluss verkack, ich geb mein Bestes, aber ich bin auch nicht perfekt. Also nicht sauer sein. Ach so, also spielst du mit mir? Wir zwei spielen, ja. Du bestimmst, wo wir hinfliegen und sagst, was wir machen. Ach so, weil andere machen das so, dass du direkt stirbst und dann guckst du halt mir zu, wie ich Nee, ich mach's anders. spiel. Ja, okay. Okay, passt. Beide schwarze Ritter. Passt. Was ist schade? Was meint der? Servus, Baum TV. Abonnieren ist natürlich Pflicht. Das ist natürlich klar. Kommen einige Turniere jetzt. Aber kannst du den Chat ausmachen? Oder irgendwie hier mit Doppel. Was? Wo willst du hinfliegen? Mir ist egal. Ja, das musst schon du sagen. Kannst du jetzt taktisch spielen oder auf Kills? Ah, ich hör mich voll doppelt. Ja, warte mal, ich stell einfach mein Mikrofon stumm. Und wenn du was sagst, dann tue ich ganz kurz wieder entstummen. Okay? Ja, nein, ist kein Problem, das passt schon. Kannst schon was. Na egal. Also lazy. Ich mach auf stumm. Ja, lazy. Wie wollt ihr dann wissen, wie viele Kills wir haben? Ihr spielt ja mit mir. Ich sehe ja, wie viele Kills ihr habt. Aber ich bin sehr schlecht geflogen. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich hab eine Pump. Einen hab ich. Komm zu dir. Hier kannst du abstauben, wenn's ist. Die kämpfen. Da ist eine blaue Pump. Wo ist der? Jawohl, erster Kill. Stark. Hey, Bug. Was geht denn jetzt ab? Oh, da ist ein Piggy. Was waren eigentlich die meisten Kills? 6 Punkte ist bis jetzt der Rekord, also in zwei Spielen. Okay. Na, willst du ein Medipack? Hab ich dabei, also ich geb's dir dann. Kann ich stacken, wenn's ist. Oh, Trampo. Hier liegt ein Trampo. PSN. Was ist da drin? Brauchst du die blaue nicht? So. Jetzt brauchen wir Gegner. Ja, Baum TV, alles klar, hast verstanden, oder? Ja, die fliegen da im Süden. Aber weit weg. Jawohl. One-Shot. Na, ich schreib mir das auf, ja, klar. Ja, nee, das Ranking steht in der Videobeschreibung. Das momentane Ranking. Oh, Schüsse. Oh, mit Medipack kann ich stacken. Easy, easy. Alles aufschreiben. Es wird alles aufgeschrieben. Na, is a bissel bayrisch, gell? 10 Granaten hab ich. 10 Granaten. Er ist da. Irgendwo close. Hinter uns. Wieder von allen Seiten. One Shot! Jetzt hab mich, Scheiße! Sorry, Mann. Egal. Und dann. Aber mach weiter. Sorry, ich hab deinen Kill geklaut. Classic Streams, klar, kann man noch mitmachen. Easy. Shit. Ey, das ist so unfair, ich bin so oder so low. Ja, ich weiß schon. Meine Medipacks, hättest du eins behalten sollen. Ja, den einen wollte ich nur downschießen, aber auf einmal war der, ja. Ah, keine. Ah, Pilze vor dir. Ah, weil ich mitspiele. Ihr spielt ja mit mir Duo. Ah, shit. Scheiße. Ja. Ja, unverdient, stimmt. Hätten se mehr verdient gehabt. Oh, jetzt holen mer Müll. Na, PC kann leider net mitmachen, scheiß Radler. Das war dann unfair irgendwie. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Hashtag Riesenthema. Wo willst du hinfliegen? Nochmal Lazy. Okay. Kreuzgroße Nase nochmal nei. Joke. Alles klar. Hab ne Scar. Cool. Geil. Das wird er Win. Er hat ne Scar. Easy. Was ist denn das? Jetzt bin ich da. Wir haben Slurper, lila. Nehme ich mit, Rucksack. Ja, die Punkteregelung gilt nur, wenn du einen Kill machst. Meine Kills zählen nicht dazu. Also ich schau halt, dass ich die Gegner ein bissel downschieße. Manchmal schieße ich auch einen ab, aber nicht mit Absicht. Und natürlich, wenn ich jetzt zum Schluss den Win hole, dann zählt's. Soll ich den mitnehmen oder willst du den stacken? Okay. Ja, ich bin also eine Art Supporter, sag ich jetzt mal. Ist natürlich alles Spaß, muss man auch sagen. Natürlich, wenn ich zum Schluss verkack, dann kann das auch vorkommen. Das ist ja normal. Da liegt eine Falle. Trap. Verbände kann ich mitnehmen. Oh, Jump. Alter. So. Oh. So, wieder ich. Mann, Mann, Mann. Den nächsten nimmst du. Sorry. Der ist low, der ist low, den hab ich schon getroffen. Jawohl. Oh, da kommt noch einer. Wo ist der? Schießt er dich zusammen? Mann, Mann, Mann. Ey, die beiden haben gecampt. Echt, oder? Unten drin, oder wie? Ach, das waren zwei. Ach du Scheiße. Ja, sorry. Ja, okay. Er hat Das ist so unfair. Die beide haben sowas von gecampt. Waren die unten drinnen, oder wie? Die waren einfach hinter dieser Tür die ganze Zeit. Oh mein Gott. Ja, tut mir leid. Und es waren noch zwei Stück. Ey, ich find, es gibt noch eine extra Runde, Alter. Nee, kann ich nicht machen. Das haben schon so viele gesagt, aber wenn ich irgendwann eine Ausnahme mache, dann. Ja, ciao. Nächstes Mal dann, okay? Ja, ciao. Ciao. Okay. Mitteilungen. Okay, Baum TV. Und wer ist noch dabei? Der Sid. Die sind halt alle am Trainieren, ja. Okay, einer kann reinjoinen. Servus. Hallo? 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 Servus. Abend. Ne, ich geh raus. Danke. Das ist ein Kollege von mir, sorry. Okay, kein Problem. Weißt Bescheid, oder? Ja. Ne. Ne. Ich muss rausgehen. Ich schreib dir nachher. Ja, wir können nach zwei Spiele kann er wieder reinkommen. Also du weißt Bescheid, ich halte mich ein bisschen im Hintergrund, unterstütze dich. Ja. Kann sein, dass ich mal einen downschieße aus Versehen oder so, nicht böse sein, oder dass ich zum Schluss verkacke. Ja. Kann alles vorkommen. Zwei Spiele. Ja. Bist du der Baum TV? Oder wer bist du? Ja, genau. Ah, alles klar. Passt. Okay, wo willst du hinfliegen? Lass mal Risky gehen. Risky? Ja. Schau, nächstes Turnier startet oder nächstes Spiel. Und dann kommen zwei mit. Kommst du klar? Ja. Okay. Wir haben Biggie für dich. Dankeschön. Da vorne liegt noch einer. Da ist noch ein Slurpee. Dann hauen wir ihn jetzt rein. Ja. Da vorne ist noch ein Biggie. Ja, hau du den Big. Ach so, noch einer. Bei mir ist Gegner. Oh shit, vor mir, vor mir. Oh shit, down geschossen, sorry. Da ist noch einer. Der ist low, der ist low. Jawohl. Dann kannst du gleich den Biggie wieder rein. Ja, Medipack. Ja. Ah, danke schön. Und zwei Kisten. Ah, da sind doch safe noch Minis. Was mach ich? Hier ist noch ein Biggie. Kannst du trinken. Verbände sind ja auch noch mal, die kannst du. Kann ich stacken. Verbände kann ich stacken. Ja, hier ist ein Sniper, lila. Willst du die? Ja, nehm ich. Ja, hast du Sniper-Munition? Ja. Dankeschön. Hier ist noch eine grüne Pump. Oder zwei Stück sogar. Wenn du. Ah, ich hab eine Tactical, grüne. Ach so. Na, ich kann auch rechts dein Inventar angucken. Auf dem zweiten Bildschirm. Okay. Willst du die Häuser noch looten da vorne? Ja. Dann können wir auch noch die Portale, die dahinter sind, schauen. Ja, genau. Stimmt. Aus dem Haus sind Minis, die kann ich stacken. Dann geh du das grün-blaue Haus, türkise. Keine Ahnung. Blaue AR. Brauchst du die? Nee, ich hab eine grüne. Kannst die blaue schon haben. Ah. Ich hab gar keine. Ja, ich lass liegen. Unten im Keller. Ah, Medipack. Nehm ich mit. Bei dir unten in der Beschreibung steht ja die Rangliste, ne? Ja. Da ist ja Babuse, und der hat nur ein Spiel gemacht am Anfang, ne? Ja, genau, der hat nur ein Spiel, der hat noch Spiele ausstehen. Zwei Spiele macht man immer. Bitte? Zwei Spiele macht man immer insgesamt. Genau, aber du kannst jetzt eins machen und das andere in einer Woche oder so. Kannst du auch machen. Ja. Container hier. Ja. Hier auf dem Berg. So ein kleiner Hügel da. Oh nee, der ist außerhalb. Egal. Ja, hier waren welche. Ah, die waren da vorne bei den Portalen. Was du jetzt in der Kiste? Wie bitte? Im Lastwagen ist noch eine Kiste. Ah ja. Hier ist ein Slurp. Ja, den kann ich stacken, wenn's ist. Dann leg ich die Granaten. Ja. Oh, wow. Oh, das ist weit. Ah, da vorne im Retail Row sind Gegner. Achso. Ein No-Skin mit Flügeln, aber. Oh, haben auf jeden Fall gut Materialien. Da vorne liegt noch eine blaue. Ah ja. Nehmen wir die raus. Wie kann man mitmachen? Einfach in die Beschreibung schauen. Da vorne ist er. Ah, der ist vor mir. Der ist low. Jawohl. Mach ihn down, mach ihn down. Da kommen welche hinten hoch. Aber ich weiß nicht, ob die hierher kommen wollen. Ah, er hat so eine goldene Sniper, du kannst die Equip haben. Ah, ich muss supporten. Kann das Medipack stacken. Und hab dann nur den lilanen Slurp da. Ja, wobei, ich muss mit. Oh, Scar für drei, für Steine. Hast du Steine? Ja, ich hab 386. Cool. Ich hab auch 400. Moment. Ah, was für eine Mate von denen? Na, wir müssen los. Wir haben echt weit. Ja. Ja, zwei Kills, beide goldene Scar. Lecker. Drei Punkte. Wenn wir gewinnen, sind es fünf. Wie viele Kills hast du jetzt? Zwei, oder? Ja. Das ist dein erstes Spiel, oder? Oder der zweite? Jetzt. Jetzt hast du 2 Punkte. Ja, und mit dem Sieg wären's fünf. Im Sieg wären's fünf. Außer da machst du bestimmt auch noch einen Kill dann. Aber schauen wir mal. Ja. Ja, beim Barbuse war ich der Letzte und hab 1 gegen 1 verloren dann. Das war natürlich ziemlich mies für mich und für ihn. Aber ich war so nervös. Ja. Sterbe ich auch öfters dran, weil ich nervös bin. Ah, nochmal Minis. Ich hab 10 Stück jetzt. Raketenwerfer, welche für 225. Ja, so viel hab ich nicht mehr. Nee, ich auch nicht. Oh, Zone kommt. Auch schon mal. Hast du noch Raketenmunition? Muss ich schauen. Wahrscheinlich nicht, ne? Nee, hab ich nicht. Na ja, ei Ammo hab ich 200, falls du welche brauchst. Ja, ein bisschen was. Ich hab 96. Ja, komm her. Dankeschön. Da vorne auf W. Ah, ein paar Bomben. Hab den einen. Ah, das war so knapp. Ja, bei mir auch. Zweimal. Hab eine, zwei jetzt. Und von rechts sniped einer. Da mal hinter uns war auch was, glaub ich. Ich schau mal hinten, nicht, dass da wieder welche kommen. Oh, jetzt hab ich wieder einen down geschossen, verdammt. Sorry, Mann. Ich hab einmal geschossen. Ja, ich hab den davor low geschossen. Ja, musst fast sagen, Mann. Der andere ist low von. Ja, ich hab nur noch zwei. Ein Headshot davon. Ich mag jetzt nimmer schießen, weil dann klau ich ja wieder einen Kill. Der versucht, was. Oh, da sind zwei unten. Mach du alleine weiter. Ich hab noch einen. Ah, du bist ja noch voll Life. Ja. Hab einen. Über dir, über dir, der kommt runter. Stark. Ah, jetzt müssen wir gewinnen, ey. Du bist der absolut Erster. Schon vier Punkte, ja. Brauchst du den Lila? Oder kommst du nicht? Welchen Lila? Ich hab Medipack. Ja, dann nehm ich. Das ist ziemlich. Oh, Zone kommt. Wir müssen Zone. Ah, hier ist ein Jump Pad. Okay. Wow. Ich hab auch noch zwei Lagerfeuer. Ja, ich hab 1000 Munition. Ja, da vorne, direkt auf S. Ja, ich seh's. Lass uns erstmal in die Zone laufen. Ich hab jetzt mal den lila Slurper, ist das okay? Ah ja, klar. Habt ihr eine Hit? Ah, von links kommen noch irgendwo Sniperschüsse. Oh shit. Unter mir. Hab einen. Ja, der andere ist bei mir. Slow. Oben. Jetzt! Das gibt's ja nicht. Jetzt! Ja. Wo ist er denn? Jawohl. Nein, nein, ich hab nur. Oh, der steht vor mir. Alles bist du. Ja, der ist da unten drin. Direkt hier unter uns. Jetzt! Oh shit, der hat mich getroffen. Ja, er ist extrem low. Alter! Komm her zu mir. Bist du? Hallo. Hier. Ich glaub, die kämpfen. Ah, jetzt kommt er. Scheiße. Ah, ich glaub, die haben ja noch welche. Wenn der andere mich angegriffen würde. Brauchst du ein Medipack? Ja, nee. Ich hab zwei Lagerfeuer, ich hab Munition. Okay. Brauche AR-Muni. Ich hab hier noch zwei für dich. Alter, Scheiße. Was war denn das jetzt? Und ich hab C4. Vier Kills. Ja. Passt, vier Kills. Oh, der hat 5 HP gehabt. Ja. Mann, war das knapp, ey. Vier Kills, schreib ich auf. Kannst du den Ton ein bisschen lauter machen? Den Spielton? Oder welchen meinst du? Oder meinen Sprachton? Colin Walk, jetzt muss ich schnell aufschreiben, dann geht's schon weiter. Jo. Einer hat im Chat gefragt, ob du den Ton ein bisschen lauter machen kannst. Ja, hab ich schon gelesen, aber ich weiß nicht, welchen er meint. Ah. Vier Punkte. Hier. Ja. Scheiß Radler, welchen Ton? Meinst du den Spielton? Wir haben echt geilen Loot gehabt hier. Wenn du jetzt nochmal vier Kills hast, bist du Erster. Also ja gut, die Typen mit einem Spiel, die kommen natürlich auch noch. Ja. Aber jetzt ein bisschen lauter gemacht, ist besser. Ah, servus, Fortnite Fanboy. Wie war's im Urlaub? Was ist jetzt der Ton? Greasy Grove. Okay. Lass uns mal beide gemeinsam beim Burgerladen gehen. Burgerladen? Okay. Vielleicht sagst du Bescheid, wenn du sagst, den mach ich selber klar, dann hör ich auf zu schießen oder so. Ja. Dann klau ich den nicht immer. Einer kommt mit. Ja. Aber wahrscheinlich sind wir drauf. Nein, ich seh nur einen. Ich hab grad Fallschirmgeräusch gehört, das sich geöffnet hat. Okay. Oh Scheiße, bin ich im Baum gelandet. Ach du Scheiße. Mann, bin ich blöd. Ah, ich hol mir eine Waffe, dann hol ich dich. Ja. Sorry, Mann. Ich hab jetzt geschaut, wo ich den Typen sehe, auf einmal steh ich im Baum drin. Fail, absoluter Fail. Ja. Eine Waffe. Ah, warte, komm. Ach, Scheiße. Warte, komm. Oh Mann, ey. Absoluter Fail. Aber die sind eh, wo sind die gelandet, weißt du das? Nee, die sind, ja, ich weiß halt, dass die weiter links gelandet sind. Ja, die sind im Pleschenparkhaus. Hast du Burgerladen schon gemacht? Komplett, oder? Nein, ich hab nur eine Kiste gelootet. Schau im Keller rund. Ah, da is a Biggie. Nehmen wir mit. Dann komm her. Heute soll der letzte Tag vom Revolver sein. Echt, oder? Der morgen ausgepatcht wird, ja. Komplett, oder wie? Dann bringt der halt legendär oder so. Nee. Also, zu mir wurde immer gesagt, dass der komplett rausgenommen wird. Granaten geworfen. Aber vor mir, vor mir Gegner. Ja. Ich hab nur Pistole, gell? Noch 30 Leben. Ja. Ja, dann ist er. Der is low. Hab ihn. Nee, komm. Oh, der hat zwei Headshots von mir. Jawohl. Ah, die Pistole is net so schlecht. Ja. Aber ist halt nicht leicht, damit zu treffen. Sechs Punkte, Alter, jetzt bist Erster, also mit zwei anderen noch. Ja. Kann ich die haben? Nee, ich hab schon. Hier, du kannst meine Maschinenpistole haben, die von mir. Ja. Na, schauen wir mal, Fortnite-Fanboy. So lang kann ich ja net, weil ich morgen arbeiten muss. Is ja klar. Hier ist ein goldener Automat. Ja, gar nix. Ja, hier, Granatwerfer wäre drin. Ja, der Stein, oder? Ja, ist halt. Ich hab noch 35. Ah, hier sind noch Minis. Ah, hier sind noch die ganzen Kisten drin. Ja, bei mir ist auch noch eine Kiste. Ein Biggie hab ich noch da. Was daneben? Ich hab noch zwei Minis. Oh, Tommy. Jagdgewehr. Blaue oder grüne? Grüne. Ja, grüne hab ich schon, kannst du nehmen. Und noch mehr Minis für uns. Ja, okay, hab ich auch schon ein grünes. Mein ganzes Inventar ist grün. Hier is a Biggie. Brauchst du Schüsse? Ich hab 200. Ja, ich hab auch 200. Ein Jagdgewehr hätt ich noch. Ich hab schon ein grünes. Ja. Lass uns zu den Portalen gleich. Aber das Haus, das schaffen wir noch. Ja. Ich geh oben. Ah, ich glaub, hier ist kein Schütze. Is gar nix. Oh, jetzt Gegner! Scheiße, zwei Gegner unter mir. Also unten, die bauen sich rauf, schießen mich zusammen. Pass auf. Ja, ein bissel getroffen. Oh. Ja, sorry. Aber das war. Oh. Stark. Nein, hast du noch gekriegt? Nein, sie hat keinen Schaden gemacht mehr am Ende. Zwei. Scheiße, jetzt wär's noch drin, hast drei Kills gehabt. Ja, sechs Punkte ist egal. Ah, es stimmt nicht mehr an, schade. Aber das wär's noch, ja. Okay. Zwei Punkte. Jo, danke, dass ich mitmachen durfte. Kein Problem. Abonnieren und Glocke aktivieren. Es kommen noch mehr Turniere. Alles klar. Ja. Bis dann. Ciao. Muss auch wieder arbeiten. Ja, ist ein Riesenthema. Ist jetzt noch jemand da, der spielen mag, oder? Ja, fragt mal das Fanboy, wann spielst denn dein Turnier? Das ist ein Riesenthema. Passt jetzt der Ton? Wann krieg ich ein Mikro? Dann wird's eh besser. Im Sprachton. Also der Kollege hat jetzt sechs Punkte gehabt, der ist jetzt auch auf Platz 1 mit zwei anderen. Das muss ich dann später noch aktualisieren, das Ganze. Ja, auf geht's. Gehn mer rein und dann spielen mer. Oder hast du jetzt dein Aim verloren im Urlaub? Wo warst du denn eigentlich? Hinterdupfing. Jetzt glaub ich, ist keiner mehr da, oder? Der, glaub ich, hat noch nicht gespielt. Revenge YouTube. Doch, der hat schon gespielt. Mitmachen kannst ganz einfach Freundschaftsanfrage schicken an Maisman und dann erklärst du. Oder in die Beschreibung schauen, da steht's drin. Aber wenn's geht, gleich, weil so ist's auch langweilig. Und Headset war natürlich ein Riesenthema, Hashtag. Italien. Ja, oh, interessant. Jetzt da, wo wir auch bleiben können, da war's auch sau heiß. Da ist auch jeder. Muss man jetzt schnell ins Slurpee holen. Bin gleich wieder. Was, in Italien steht kein schöner Mais? Okay. Ist der so klar oder was? Andi, wie schaut's bei dir aus? Bist du noch da? Spielst du mit? Ja, Epic Games. Ja, nur PS4. Also PC geht net, das is klar. Soll ich dabei solo tun, oder was? Ja, kummen mer schon von vorn an, da. Gemeiner Wichskrüppel. Oder Simon Hausbauer, hast du kein PS4-Account oder was? Oder PS4? Ein Riesenthema. Ja, gut. Ja, dann schick einfach. PSN. Nice, man. Kannst noch net spielen. Steht da, bitte. Abonnieren ist natürlich ein Riesenthema. Hashtag. Können wir mitmachen? Ja, einer kann immer mitmachen. Also einer muss mit mir spielen, praktisch du. Simon, wie schaut's aus? Gibt's da einer? Hashtag Riesenthema. Mitmachen kann jeder, der PS4 hat. Also easy, absolut easy. Servus. Hallo? Servus. Habt ihr kein Headset oder was? Hallo. Servus. Servus. Möchtet ihr jetzt Turnier spielen? Ja. Ach so, ja, weil ich wollt nur so spielen, halt zum Spaß. Ja, jetzt spiel mit dem schnell Turnier. Ich spiel mich ein. Spiel dich ein, schau, dass du da hinkriegst. Aber hat er kein Headset oder was? Ich weiß nicht. Anscheinend nicht. Wenn du mich hörst, tanz einmal. Ja, Maxi, geh schnell wieder raus. Ja, nicht ja, du. Servus, bis dann. Bis dann. So, ja. Schaut in die Beschreibung. Hardcore, los. Was hab ich mitgekriegt, was du gesagt hast? Wie du das mitgekriegt hast von dem Turnier? Na ja, bin jetzt grad gestorben. Ah, du kannst, da unten ist ein lila Sniper, was du magst. Oh, ein RPG. Das ist nicht alles. Alter, wir haben anders gut aufgestellt. Und der Sniper, ah, warte, der ist noch gar nicht gelootet. Sniper kannst du haben. Okay. Also ich hab jetzt vier Minis auch noch. Ja, vier Minis. Ja, stacken uns Polster, ja. Kannst du auch geben, wie du magst, du brauchst nur sagen, was Sache ist. Und? Machst du das schon lange so mit Turniere oder so? Bitte? Ob du das schon lange machst, Turniere? Nein, das ist mein erstes jetzt. Ah. Aber das war jetzt so eine Idee und, ja. Also echt schwierig ist, dass man irgendwo mitmacht, finde ich. Also. Ja, das stimmt schon. Ja, man denkt, jetzt mach ich mal selber eins. Ich meine, es ist jetzt nicht überprofessionell, aber das klingt schon. Das ist auch der Spaß, ne? Ja, eh klar. Lappen. Lappen kenn ich. Wer hat denn das reingeschrieben? Keine Ahnung, irgendein Typ. Das ist wahrscheinlich langweilig. Echt? Hat keine Freunde. Ja. Wie alt bist du eigentlich, wenn ich fragen darf? Ja, schon ein bisschen älter. Ah, okay. Der Biggie für dich, wenn du brauchst. Ja. Liegt ganz hier unten. Ganz unten. Am Wieser. Ja. Sollst du mal schreiben lernen, Alter. Dass du nicht mehr Wichser schreiben kannst. Er schreibt Wieser. Alter, bist du leer. Wo ist denn der Biggie? Da, da. Das ist so lustig, ey. Hast du RPG-Munition? Ja, Raketenmunition? Ja, zwei. Dankeschön. Du bist ein Wieser. Ich bin ein Wieser. Wieser. Du möchtest jetzt nicht wirklich eine Antwort von mir, oder? Wieser. Zuerst beleidigt er und dann eine Antwort wegen. Alter, was bist denn du für ein Luftbomben, ey? Null Kills, Alter. Anders lächerlich. Geh in einen anderen Stream rein, schau da ein bisschen. Vielleicht findest du die auch so schlecht schreiben können wie du. So ein Lappen. Ja, Wieser ist das neue Wort. Wieser. Wieser. Bist du auch Wieser? Ich bin ein Wieser, ja. Jeder ist ein Wieser. Jeder weiß, wie es geht. Der eine wiest im Sitzen, der andere im Stehen. Oh Mann. Ich hab ein Medipack, ich leg meine Verbände weg. Ja. Und jetzt glaube ich, hau ich ihn raus. Ich kann mal meinen Bruder mal dann fragen, ob er auch spielen mag. Mit dir. Alle? Er ist noch besser als ich. P90, wenn du willst, grüne. Na, ich hab jetzt e Pump und die lilane Sniper. Ach so. Ja, ich, zum Glück ist auch da. Alles gut. Zockst du, such IS-17. Was meinst du, Zocker HD? Versteh ich nicht. Dann fragt er, was ist der höchste Killrang? Zuerst sagt er, ich bin ein Wizard. Wenn du hohe Killrang sehen möchtest, dann musst du beim Ninja zuschauen. Das ist klar. So, wo gehen wir jetzt hin? Zone, oder? Ja. Schauen wir noch zum Dörrberger noch, oder? Ja. Wo is er? Es kann ja sein, dass man da keinen Gegner findet. Ja, schaut schlecht aus mit Gegner. Hast du mindestens Deckung? Ah, 10 hab ich jetzt. Ich weiß nicht. Oh, bei Loot Lake kein Gegner, da gehen wir hin. Wo, Loot Lake? Ja. Der ist low, der ist low unter dir. Unten noch. Da ist noch einer unten. Ich glaube, ist auch ziemlich low. Unten noch. Passt. Hast du den anderen schon gelootet? Da ist noch einer, da noch einer. Ja. Ein Headshot. Wo ist denn der? Da unten oder was? Nein, da kommt noch ein Team um die Seite. Draußen. Bist du down, oder? Wo bist du denn, da unten oder was? Unten, hier unten. Da kommt noch mehr einer. Ja, weiß schon. Dann schauen wir, dass ich die healen kann, vielleicht kommt von denen noch. Jetzt kommt Zone auch noch. Scheiße. Ja, vielleicht hauen sie ab. Brauchst du Medi? Ja. Die hauen ab, geil. Dankeschön. Bleib herin, bleib herin. Ja. Ruhig. Brauchst du Mini-Chili? Na, hab ich. So. Ich hab jetzt kein Medipack nimmer, ja. Ja, wir müssen Zone. Hast du Trank? Einer war noch da, glaub ich. Ah, da ist noch Loot. Ah, warte, den nehm ich mit. Wir brauchen mal Verbände, Alter. Ich renn schon mal los. Ja. Jetzt. Oh, ich seh einen, ich seh einen, ist da. Wo ist er? Renn Richtung Zone. Ah, ich hab einen Scheiße, sorry. Schau mal, ob er Trank hat. Da ist noch ein zweiter. Wo ist der? So. Ja, ich schaff's nicht, oder? Ja, geh mal, geh mal. Ja, ich schaff's nicht. Schaffst das auch nicht mehr, wenn's da nicht. Na, schade. Nein, du hast zwei Kills. 32 KP, oder? Nein, Landwirtschaftssimulator 17 spiel ich net. Wie heißt du? Simon. Ja, na, auf der Playsee. So. Simon Skett. Ja. Also. Skett 16. Eins, zwei Kills, gell? Mhm. Und gleich nächste, oder? Ja, zwei Runden, oder wie? Merci, Zocker HD. Spielst du kein Fortnite, oder wie? Zwei Runden han's, ja. Ich hab noch nie Landwirtschaftssimulator gespielt. Ich hab früher am Commodore 64 gespielt. Ja, das waren noch Zeiten. Die kennt sie alle nimmer. Commodore 64, das waren epische Zeiten. Disketten kennt sie auch nicht. Kennt vielleicht nur Disketten. Ich hab halt, ja, Call of Duty hab ich viel gezockt und so. Battlefield. Also nächste Runde spielt mein Bruder mit dir. Ja. Möchtest du Tilted Towers gehen, oder was? Ja, eigentlich schon. All in, oder? Was riskieren. Ja. Ja, cool. Mehr Action. Der Erste, wo auf Tilted Towers geht, nur zur Info, ne? Wofür möchtest du hingehen? L oder was, oder? Ja, es ist schwierig. Langsam bin ich gegen. Ja, das ist klar, wenn du auf Tilted gehst. Aber was für ein Gebäude? Ja, L-Haus landt einer. Ja, gehen wir L-Haus. Landen gleich. Mann, na, doch in L-Haus, doch in L-Haus. Ja, jetzt bin ich schon da, Alter. Ja, das war's. Ja, komplett, der Leute schon. Ja. Ich weiß es auch. Kannst du versuchen, zu mir kommen, aber Waffen irgendwie. Ich hab auch Waffen. Und irgendwie hauen sie alle ab von mir. Warte, einen hab ich. Achso, bist du auch bei mir, oder was? Gut, schau. Irgendwo ist noch einer. Kommst du klar? Na. Du bist low ohne Ende, gell? Oh Mann, wo bist du? Sauber. Brauchst unbedingt Medi, oder? Da drin ist noch Loot. Da ist noch einer, Achtung, da ist noch einer. Ja. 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 Der kämpft irgendwo. Lass mich anschießen, dann kannst du fertig machen. Ja, das ist ein Low, das ist ein Noob, Alter. Warte, Medkit, warte, warte. Ah, hau das rein. Der ist hinten. Wo ist denn der? Schon mit dem irgendwo. Der ist hinten, ja. Er ist gleich unter uns. So. Oder er ist unter uns, ja. Weißt du, wie man ist? Bist du klar? Passt. So, One-Shot. Wo is eigentlich jetzt der Rekord von de Punkte her? Bitte? Wo is denn der Rekord von de Punkte? Sechs. Du hast net 6 Punkte, 3, oder? Ja, du hast jetzt halt, vorher hast du zwei gehabt, dann hast du eh schon fünf. 13. Zwei Kills und dann bist du Erster. Zwei Kills und bin Erster. Aber es gibt halt Leute, es gibt Leute, die haben erst ein Spiel gemacht. Ah, mein Bruder ist auch nicht schlecht. Er ist wirklich nicht schlecht. Ja, das war's ja. Ja, is ja wurscht. Aber is da oben oder was? Jetzt herkommst du Verbände, ja. So, is da. Warte, bin da. Oh, wie viel brauchst du? Ich seh ein Lagerfeuer da. Das können wir so hin, siehst. Ja. Wie viel kleine, wie hast du Munition? Ach, keine Ahnung. Brauchst du Muni oder was? Kleine Patrone jetzt hast. Oder Mini, ach, keine Ahnung, wie heißt das? Was? SMG, ja, SMG-Munition, genau so. Hab ich net. Ich hab nur e Pampe und, oh ja. Die holen mir das Lagerfeuer. Ja. Oder hol ich. Muss halt wieder, du musst so. Dritte. Da kommen wir noch, da kommen wir noch. Andere Pisser. Hat sich grad noch einer gebaut. Ja, schon. Ja, na. Der ist gegenüber im Haus. Jetzt war das. Yes. Ist der schon ganz unten, oder was? Wo ist der, oder? Easy. Jetzt haut er ab. Aber der ist in der Nacht noch, der bleibt da. Ich bin komplett abgehauen. Oh, Sniper vom Baum, vom Baum, vom Berg. Auf Schifteberg, ja. Wir kann man pushen, ist ein No-Skinner. Echt, oder? Jawohl. Ah, scheiße, jetzt schießt das Ding zusammen, oder? Auf der Metz. Gehen wir aufs Tempo, oder was? Warte. Ja. Wo ist Tempel? Ja, war kein Metz mehr. Scheiße. Mann, ey. Bau dir auf. Ich hab kein Metz, Alter. Liegt mir jetzt auf der Push jetzt. Pushen, Alter. Gib mir die Waffe. Brauch Metz. Kommst du klar? Lächerlich, wie viel das der schluckt. Hast du noch was? Ja, ja. Brauchst Mini-Schließung, ja. Keine Ahnung, Pimmelberger kann jetzt auch herkommen. Ja, moin. Das war ein Sniperschuss. Wo war denn der? Ah, da gegenüber. Da drin sitzt ein Bär und ich geh jetzt Zone. Push, jetzt werden wir schon von zwei. Geh mal Zone, Alter. Geh mal Zone. Ja. Scheiße, ich hab nix zum Bauen. Bau dich mal runter. Alle haben 191 geholt. Fuck. Ja, Lagerfeuer hab ich noch. Was sollst du bei, ja? Alles gut. Oh, ein Chak Chak, das ist die Rettung des Jahrhunderts. Oder her, Jan? Nix zum Bauen. Da ist irgendwo einer. Da ist der andere nochmal. Ich weiß schon, ich weiß schon. Spielst du eigentlich auf Squad oder so? Ja, mit meine Kumpels halt. Seine Kumpels. Ja. Ich bau jetzt Lagerfeuer auf, gell? Kannst schon gehen, ich hab Chuck schon gehabt. Ja. Gehen wir weiter, oder was? Oh, da ist auch noch Loot, ja. So, jetzt hab ich schon wieder nix mehr zum Bauen. Das Holz hast du schon mitgenommen gehabt, oder? Bitte? Das Holz hast du dabei gehabt. Oder gehen wir auf? Ich hab 69 Holz. Hast du da Holz gegeben? Vorher mal. Ja, aber nicht genug, ja. Ja, jetzt kommt Zone schon wieder, ey, ernsthaft. Ah, ja. Ich hab bloß einen Sniper-Schuss, also. Oh, da ein Gegner, warte. Ja. Ja, das sechste Mal. Was macht er dann? Ja, oh, jetzt Freundschaft, ob du Freundschaftsanfrage gekriegt hast. So, von hier mal los. Weiß ich, kann ich jetzt nicht schauen. Ah, die haben oben, ja. Einer steht hinter dir. Ich glaub, sein Teammate ist der Hälfte. Nein, ich glaub, die haben gar nicht so weit geflogen. Die haben nicht so weit. Steht nicht. Campt irgendwo. Ja, jetzt müsste es gehen. Ah, da ist ein Lama. Das war's dann wieder komplett. Echt, oder? Crazy, oder? Bist du ein Dusel, hey? Ja, gehst genauso Duselkopf, bei den ganzen Lamas gefunden. So, was soll ich stacken? Ja, sag's mal. So, jetzt kannst du Biggie gönnen, dann brauchst du ein wenig Baumaterial, hab ich gehört. Das war's dann ja komplett. Ja. Aber da kommen zwei Ludis. Wo kommen sie denn? Da hinten. Osten. Aha, das ist Buschcamper. Das ist Buschcamper. Das connectet einfach nix, das ist lächerlich. Ah ja, ja, der Busch. Hab ich auch schon ewig nicht mehr gesehen. Ja, schon lange nicht mehr. Jetzt kämpft er hinterm Baum. Ich glaube, ich krieg gleich Ausrüstung. Moin, jetzt. Tu ich gar nix, tu ich da. Gar nix tu ich da. Jetzt bist du Erster. Du hast 10 Punkte. Ja, die anderen haben wohl Ein-Matches gespielt, oder was? Ja, es gibt da mit Ein-Matches, aber 6 Punkte, die haben zwei Matches. Ah, okay. Wenn's dann Sieg auch noch heißt, Alter, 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 Alter. Ja, wenn sie verkackt am Schluss, gell? Ich mag nix hören. Ich hab's nämlich schon öfter verkackt. Was? Und sind zum Schluss verkackt. Dass du drauf gehst und ich gewinn's net. Also ich probier mein Bestes, aber ich bin halt auch bloß Na, passt schon. Die Luftpumpen. Riesenthema. Mann, ey. Was denn? Ja, die sterben eh wieder sau, schau, wieso? Kannst jetzt eigentlich safe spielen, einfach gewinnen, wenn du willst. Ja, theoretisch schon, aber ja gut, gehen wir Zone. Bestimmt auch noch, ja. Wo die kämpfen die ganze Zeit. Jetzt ist er tot. Wie viel gibt der Win? Drei Punkte. Ja. Du kannst mir kurz dei Jagdgewehr ausleihen. Ja, kann ich machen. Warte. Ja, jetzt rennen wir weiter. Ach, du bist die Zimmer. Komm, geh mal in den Berg rauf, du. Also, wer hat die meisten Punkte? Du net. Was doch hin? Sechs, oder? Ja. Oh, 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 oh. Oh ja, er trifft mich hart. Ja. Bin gerutscht. Kann der pissen. Magst du Jagdgewehr wieder haben? Nein, nein, nimm's noch, nimm's noch. Du kannst eh nicht snipen. Aber der trifft mich hart. Oh ja, Mini-Schildis. Oh ja, ich sag so, ich spam, das ist unglaublich, Mann. Ich bau schon, ich bau schon. Okay. Sind wieder am Start. Wo sind jetzt die Pisser? Aber ich hab nix mehr zum Bauen schon wieder. Du auch nicht, oder? Ja, ich kann etwas geben, warte. Ja, nein, hol's dir noch. Irgendwann geh ich sowieso drauf. Na, gönn's dir, gönn's dir, ich hab nur. Okay, gönn's mir. Kennen die? Wo sind die? Keine Ahnung. Weiß ich nicht. Da hinten läuft er. Auf SW. SW 6. Da müssen wir auf die anderen aufpassen. Die bauen wieder. Okay, jetzt bleiben wir da, das ist. Ja. Die anderen immer noch in einer Base sind. Ja, ja. Schießen sie wieder. Mit deinen 600 Schuss, oder? Schuss durch Metall, ja. Jetzt ist überall verstreut, Hans. Überall Hans verstreut. Oh, die haben weitergelaufen. Die rennt da hinten bei NW 330 rennt die zwar. Ah, PC-Spieler geht nicht, leider. Was sagst du? Die rennen dort hinten bei NW. Ah, das die, wo in der Mist waren, meinst du? Ja. Okay. Ja, das waren die. So, die schauen da hinten und da. Weil die treffen jetzt eh alle aufeinander, wenn die da rumlaufen. Da läuft auch einer. Wie? Unter uns, unter uns, direkt unter uns. Bau dich auf, scheiß auf mich. Sechsten. Ja. Also der läuft frei umeinander. Ah ja, ich seh ihn schon jetzt. Alles, ja. Schauen wir mal, wo die Zone hingeht. Jetzt ist er wieder rausgesprungen. Ja, was treibt der für ein Sport? Der baut sich gleich zwei Türme, der Bursch. Oh, wir haben in der Zone. Ja, das ist der Win. Das ist der Win, oder? Ja, hoffentlich verkackst du nicht, hey, ich sag's dir. Am liebsten da jetzt so springen. Ah, jetzt sind's noch vier. Jetzt wird der angegriffen. Ja, ja, ja. Draufschießen, du. Intens, intens. Ja, warum? Weil ich das. Achso, ja. Munition für die. Süß. Wo? Oh ja, genau. Da unten. Oh, nochmal Munition. Ja, cool. Weil ich es so ausgemacht hab, ohne PC-Spieler, weil es irgendwie unfair ist sonst. Aber das mach ich mal mit PC-Spieler auch noch. So, jetzt müssen sie kommen, die Bäckerburschen. Du sagst mir, wenn, oh, noch einer fliegt. Darf ich schießen oder möchtest du alle down machen? Ja, ja, schieß schon, kannst schon schießen. Okay. Wo ist er denn mal da? Da hinten, der ist weiß. Du kannst du selber holen. Die anderen kommen, die anderen kommen. Pushen. Hab ich auch getroffen. Die pushen. Oh, der ist auch schon ziemlich weiß. Die haben da, gell? Jetzt schießt der andere hinten nochmal, ich krieg einen Vogel ohne Scheiß. Ich muss mich healen. Alter, ich hab einen Scheiß gebaut. Was machst du? Ich wollt mich healen und hab den. Aber. Oh Mann, also direkt neben mir, was ist bei dem? Alter. Er kämpft im Busch! Ich krieg ja so einen Ausraster, ist lächerlich. Was war denn jetzt bei dir? Er kämpft im Busch und holt mich. Was, im Busch? Alter, du hast 10 Kills. Alter, du bist Stockerster. Alter, du hast 10 Kills. Du bist Stockerster. Hallo? Bist du ausgerastet, oder was? Nein. Der sitzt direkt neben mir im Busch. Alter, du hast jetzt 7 Kills gemacht, du hast, nein, wie viel hast du? Nein. Neun, neun. Du bist der absolut Stockerster. Stockerster. Aber naja, so, jetzt kommt der Bruder von mir, spielen wir noch wie. Oh, Derek. Oder? Oh, Derek. Machst du da deine Turnier-Action gerade, oder was? Ja, wer ist denn jetzt dein Bruder? Der hat, glaub ich, eh schon Freundschaftsanfrage geschickt. Ist das der Bright Nefix, oder was? Wer ist das? Ich muss bei Freundschaftsanfragen schauen. Ah, warte. Was schon die Nummer? Ich hab einige. Wie viel wir mehr aussehen? Ah, ja. Über unseren Platz. Ich sag Dankeschön dabei. Passt. Du kriegst dann Bescheid, einfach abonnieren und Glocke aktivieren. Ja, hab ich. Falls dich keiner mehr einholt. Ist wahrscheinlich dein Bruder jetzt. Ich wollt mir einen Verband reinhauen und hab die scheiß Granaten gedruckt, Alter. Dann hat's mir in die Zone reingehauen. Und der eine sitzt direkt neben mir im Busch. Unglaublich. Ja, das war jetzt schon heftig, aber das hätten wir locker gewonnen. Aber dann hätt's schon wieder zu viele Punkte, da hätt überhaupt keiner mehr Chance. Wenn's jetzt den Win auch noch geholt hättest, dann hättest du, ja, das war zu krass. Na, jetzt müssen wir mal schauen, was mein Bruder leistet dann. Also dann hau rein, viel Spaß. Merci. Also machst jetzt du dann quasi da den Duo-Fight, oder? Ja, zwei Spiele noch, dann bin ich eh fertig. Glaub ich, dann bin ich fertig. Ja, schreibst du dann einfach in WhatsApp oder so. Jo. Bis dann, Leute. Ja. Wer bist jetzt du? Was? Wer bist du? Also von gestern war ich auch dabei. Ah, okay. Und du hast schon gespielt, oder? Was? Hast du schon gespielt? Ja, ich hab schon gespielt. Ja, ich hab jetzt noch ein Turnier, aber ein Turnier. Also der Simon. Hallo? Servus. Ich bin dann Simon sein Bruder. Ja, passt, bist du bereit? Magst du außigehen, Brighton, ne, fix? Was? Dann machen wir Duo nochmal. Duo-Turnier. Schnell. Ey, kannst du mir die Hintergrundgeräusche ein bissel dämmen? Ja. Alles klar, also, bist bereit? Ja. Du weißt Bescheid, oder? Ja. Der Bruder ist Erster. Muss man leider so sagen. Ja, das stimmt schon. Das ist dasselbe, wenn ich auf der PlayStation mit Tastatur und Maus spielen würde. Aber jetzt hab ich jetzt schon angefangen ohne PC-Spieler und jetzt kann ich nicht auf einmal sagen, ja, jetzt spiel ich doch mit PC-Spieler mit. Beim nächsten Turnier macht man's vielleicht anders. Ich hab noch mehr Sachen. Ich hab noch einen PS4 zum Verlosen oder zum Verspielen. Ich hab noch einen SCUF-Controller. Ich hab Kohle, wenn's ist. Also, das ist kein Problem. Das kriegen wir schon. Danke, Bro. Wie bitte? Ich werde jetzt so richtig abkacken. Ja, ja, das meint jeder. Weil ich neue Steuerung spiele. Magst du Nebeln? Tilted oder was? Ja. Echt, oder? Ja. Crazy, schon wieder Tilted. Ich werd sowieso verkacken, Simon. Welches Haus, oder? Mir egal. Ja, musst du sagen. Du bist der Chef. Dann gehen wir Bricks Gebäude. Bricks rechts oder das große? Das mit dem Balkon. Oh. Das lange da. Komm ich wahrscheinlich gar nicht hin. Dann gehen wir das Viereckige da. Das Main. Was ist, Simon? Na, gehen wir Doppel-L. Wie hoch bist denn du? Ja, okay. Jetzt schauen wir mal, schaust du mal, dass du Waffen kriegst. Doppel-L ist eh keine Sau. Oder doch? Doch, einer. Ich hab nix. Ah, blaue Thompson. Zwei Thompson. Oh, geil. Bei mir ist ein Gegner. Der hat nix, der hat nix, den kannst du holen. Bei mir herum ist einer. Ah, ich hab ihn down. Der ist aber, den hab ich auch einen Schuss verpasst. Mit der Thompson kannst du alle holen. Bei mir ist auch einer. Ja. Oh, er bleibt doch am Achso, wo bist denn du? Du bist doch ganz gut. What? Er drückt einfach einen One-Shot, er ist so low, dann findet er so Dreckswaffen. Weil er hat 19 Leben. Scheiße. Digga. Ja, das ist intens ohne Ende. Jimmy, du bist da im L-Gebäude. Ja, machen wir gleich nächste Runde. Muss ja jetzt 10 Kills haben. L-Gebäude, aber dann rennt so ein Typ ohne Waffen weg. Und dann auf einmal hat er Waffen gefunden. Ach so, der hat keine Waffen gehabt und dann hat er Pampe raus. Meine Fresse. Ja, dann rennt er ihm die ganze nach und dann war er im Laden. Und hat er so eine scheiß Shotgun gefunden. Okay. Ja, ihr könnt ja die 100 Euro PSN dann teilen. Oder 70. 70 am besten. Ja. Immer Retail. Geschäfte oder Häuser? Geschäfte. Da liegt was Grünes, nimmst du das? Ja. Diese Kisten. Da, Attack. So, Minis. Komm her, komm her, komm her, komm her, komm her. Wieso, der Typ, der checkt einfach gar nix. Sagt ihm die Seite. Kommt da noch einer? Der, glaub ich, hat nix. Na, läuft vorbei. Da ist auch noch einer. Irgendwo, ja, da. Stark. Brauchst du noch ein kleines Schild? Ja, kurz. Vorne ist einer. Im Geschäft. Oh, da kommt einer. Ich geh aufs Geschäft. Immer eine Lampe. Ach du Scheiße, ich bin da. Sind zwei, gell? Sind zwei. Oder, da kommen jetzt. Ja, komm, zu zweit. Scheiße. Da kommt noch mehr, ja. Ja, zwei Kills. Zwei Punkte. Wie bist du? Welcher YouTuber veranstaltet das? Fortnite. Simon Zucker. Was? Wieso? Zucker. Ja, das war's schon, Alter. Ja. Sorry, aber es hat, ja. Ja, okay. Hat nicht so geklappt. Aber der Bruder hat's natürlich voll gerissen. Na ja, gut, das war's jetzt eigentlich soweit. Welcher YouTuber veranstaltet das? Ja, ich selber. Also meiner einer. Aber ist das okay, oder? Mal ein Turnier? Also einer kann noch mitspielen, einmal spielen und dann den Stream beenden. Und dann noch ein bissel zocken. Ist klar, ja. Ich kann noch mal da. Der braucht noch eine Chance, Alter. Ja, das braucht jeder. Meine Kumpels von mir, zwei Kumpels haben's auch total verkackt am Anfang. Das ist, man kann ja keine Ausnahme machen, das wär ja voll unfair. Das ist halt immer, das ist halt viel Glück, gell. Das ist einfach, Wie's halt ablauft. Manchmal lauft's gut, manchmal lauft's beschissen. Ja, okay, dann werd ich das jetzt beenden. Es geht natürlich wieder weiter. Bis zum 22.9. Immer wieder spontan mach ich das. Müsst ihr halt abonnieren, Glocke aktivieren, dann kriegt ihr es mit, wenn wieder Turnier ist. Okay? Ich wünsch euch alles Geile in eurem weiteren Leben und Peace. Bis zum nächsten Mal. Jetzt ist er nicht aus, oder was?